Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Wir haben das Western Camp. Ich verkacke jedes Mal. Genau, das Western Camp ist da, das heißt, es gibt neue. Ja, ist gut. Das heißt, es gibt neue Fellfarben zum Kaufen. Nämlich die beiden da hinten. Den da habe ich mir schon gekauft. Er heißt bei mir McNugget. Yep. Und heute kaufe ich mir da den einen Mustang. Der da. Ich finde den irgendwie richtig cute. Er erinnert das, wie heißt es wieder? Calliope? Das magische Karussellross vom Halloween-Event. Erinnert mich ein bisschen dran. Ich habe mir da die Männer schon ein bisschen angeschaut, letztes Mal. Und finde ein paar eigentlich mega cute. Aber ich glaube, ich bleibe bei einer von diesen beiden. Standard oder. Ich glaube, ich nehme. Nein, irgendwie bei dieser Mähne sind sie unpflegt aus. Oder die ist auch toll. Nein, ich bleibe bei der Standardmähne. Okay, Pretty Craft. Nope. Du bist der Glacier. Einfach nur der Glacier. Das passt zum weißen Fell. Cool, ein Glacier Express habe ich eben schon. Glacieral. Was gibt's da so? Glacier. Ja, ich glaube, es wird einfach nur der Glacier. Mir scheint der Mutli, wie das einfach ständig umschreit. Du bist ein erwachsener Hengst. Nein, was? Glacier. Bitte ich nicht Glacial. Gut, dann würde ich sagen, der Glacier ist gekauft. Yay! Hello, Glacier. Er ist voll cute. Dann tun wir ihn mal jetzt reiten. Ja, er ist toll. Es sollten in den nächsten paar Wochen, glaube ich, noch weitere Fellfarben kommen. Ich müsste mal in der Roadmap anschauen. Ja, dann wäre es eigentlich schon wieder gewesen. Ist ein kurzes Video gewesen, aber ein Pferdekauf, also. Das Outfit passt eigentlich gerade irgendwie. Mega nice. Ja, das wäre jetzt wieder ein ziemlich kurzes Video gewesen. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich konnte ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.